eine Probedurchsage. Es besteht keine Gefahr. Heute findet der Warntag des Landkreises Gifhorn zum Test der Systeme zur Warnung der Bevölkerung statt. Sie hören das Sirenensignal Bevölkerungswarnung. Hier spricht die Feuerwehr. Hier spricht die Feuerwehr. Dies ist eine Probedurchsage. Es besteht keine Gefahr. Heute findet der Warntag des Landkreises Gifhorn zum Test der Systeme zur Warnung der Bevölkerung statt. Sie hören das Sirenensignal Bevölkerungswarnung. Hier spricht die Feuerwehr. Dies ist eine Probedurchsage. Es besteht keine Gefahr. Heute findet der Warntag